Jetzt spielen wir euch gleich mal zu Beginn ein ganz altes Stück. Uraltes Wiener Lied, das ist so alt, man weiß gar nicht, wer es geschrieben hat, man weiß nicht einmal, wie es geheißen hat im Original. Ja, das ist also mündlich überliefert worden und irgendwann hat es einer niedergeschrieben und der, der es niedergeschrieben hat, hat natürlich den Zettel dann irgendwann auch irgendwo eine tun wollen und vor allem dann wieder außer, also wiederfinden. Und dann fragst du dich einen Titel. Und der Titel, den man dann halt hergegeben hat, der war nicht sehr kreativ oder künstlerisch wertvoll, sondern einfach nur möglichst den Inhalt wiedergebend. Und in dem Fall hat er einfach nur drüber geschrieben, lokale Ausdrücke. Ein Fiaker, der tut für das Fahren von einem Herrn, bei der Nacht in der Leopoldstadt 3 Gulden begehren. Der Herr sagt, ich zahle eine Gulden bloß nur, weil ich gerade für eine Viertelstunde fahren, ist es genug. Der Fiaker, der tut so, der schaut, dass du weiterkommst von meinem Wohn. Du bummierst zwei Käferl mit dem Überheberl, du dann geschwind ein Burschen, sonst bekriegst du eine Flasche, so ein geflitter Beil, wie ein Taschenfeil. Ist mein Meisterschaft der Ehre, mit deinem Spurzermann und kannst einen Schubkorn radeln, nicht ein Junker zeigen, und bei ins Bogenbein. Ich kenn den Wasserratz, da rein den Putz, da sind immer zwölf Leute her. Eine sehr noble Dame kauft eine Naschmarkei, doch tut ihr alles zu wenig und zu teuer tut's kein. Mit drei Kreuzen handelt's eine Viertelstunde rum und zum Schluss kauft sie nix. Na, dann wird's der Kreidlerin zu tun und die Kreidlerin fängt an zum Schimpfen, was sie nur kauft. Kauft deine Schwester Laberl, schlampert's der Radiwaberl, so ein Grappenschlampel, frier Lopo-Strampel, okay, kein Zuselfetzen, du sollst du abschätzen, das haben wir nicht von dem Tag und Lob. Ich kenne die Feuerzeuger gleich beim Zoo verfolgen und in meine Brotze, die Bartensgrotz und bleib die Schnapsgrill. Mit schärfsten Schrill, schau, dass du wieder kommst, sonst werd ich rot. Das goldene Wiener Herz. Ein Hausmeister, der spritzt ein Rotoir voller Grand und spritzt einer Frau, na, absichtlich ausgefangt. Darauf sagt sie, sie fliege, was geben sie nicht acht? Na ja, darauf ist der Hausmeister schrecklich aufgebracht. Der schreit von der Zurren. Leg ein Spier auf deine Kluren. Was kostet das Ochsenkäbe? Seppert's gerunden, Webe, du bist ja eh schon schäbern wie ein Mistbunk leber. Angeschaut der Haarenschäler, schlampert's Anschlag, zähle, wenigst umgeriffen hinter die Fuhr. Du kannst nicht mehr fliehen, mit einer Tier drängen, schmeckst nur mehr käbe, kannst was nicht mehr zähmen. Schick